Hola, hola, soy Thomas, dein Lieblings-Spanisch-Lehrer. Und heute lernen wir, wie man das rollen kann. Etwas sehr wichtig, um Spanisch richtig aussprechen zu können. Du wirst auch lernen, wenn man entweder ein R oder ein Doppel-R schreiben muss. Zuerst müssen wir etwas klar machen. Auf Spanisch gibt es R und Doble R. Mit zwei ähnlichen, aber verschiedenen Aussprachen. Oder? Genau! Caro, teuer, ist nicht dasselbe wie carro, Auto. Hier müssen wir zwei Töne lernen. Einen leichten Ton, un sonido suave, und einen starken Ton, un sonido fuerte. Sonido suave de la R. Und in folgenden Fällen immer mit einem R geschrieben. In der Mitte eines Wortes, una R. Caro, pero, toro. Auch vor Konsonanten. Barba, arco. Oder nach Konsonanten. Prueba. Crear, abrir, am Ende eines Wortes, abrir, crear, trabajar. In allen diesen Fällen schreibt man nur ein R und der Ton ist leicht ausgesprochen. Pero, aber, in den folgenden Beispielen musst du nur ein R schreiben. Aber dieses R ist stark ausgesprochen. Sonido fuerte de la R. Rápido, rosa, razón. In der Mitte eines Wortes wird ein R stark ausgesprochen, nur nach den folgenden Konsonanten. L, N, S. Alrededor, enredar, Israel, dann schreibt man eigentlich kein Wort mit doble R auf Spanisch. Doch, wenn das R in der Mitte eines Wortes und zwischen zwei Vokalen ist und es stark ausgesprochen wird, ist es immer mit doble R geschrieben. Arriba, carro, parrillada, pelirrojo, Carretera. Und was für Tipps hast du, um das R rollen zu können? Für die zwei verschiedenen Töne. Dafür brauche ich deine Zunge. Necesito tu lengua. Oh. Keine Sorge. Nur die Spitze. La punta. La punta de tu lengua. Hacia arriba. Casi tocando el cielo de la boca. Die Spitze deiner Zunge nach oben zum Gaumen. Berühre den Gaumen leicht mit der Zunge. Hier. Aber nicht wirklich. Spitze. Nach oben, zum Gaumen und leicht berührt, aber nicht ganz. Arriba y hacia adelante, pero sin tocar los dientes. Nach oben und nach vorne, ohne die Zähne zu berühren. Jetzt musst du Luft zwischen der Zunge und dem Gaumen rauslassen. Siempre con la lengua fuerte. Immer mit einer starken Zunge. R suave, leichter gemacht. Dasselbe, nur leichter gemacht. Caro, pero, toro. Caro, pero, toro. R fuerte. Stärker gemacht. Carro, pero.
perro torre. Cajo, tojo, cejo. Ahora todo junto. Jetzt alles zusammen. Carretera. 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 Olvido. Eso es todo por hoy. Muchas gracias. Ven usa Facebook al Spanish mit Thomas. Und auf Instagram als Thomas der Profe. Und abonniere. Adiós.